Die Wahlesel Die Freiheit hat man satt am End. Und die Republik der Tiere begehrte, dass ein einziger Regent sie absolut regiere. Jedwede Tiergattung versammelte sich. Wahlzettel wurden geschrieben, Parteisucht wütete fürchterlich, Intrigen wurden getrieben. Das Komitee der Esel ward von Altlanguhren regiert. Sie hatten die Köpfe mit einer Kokart, die schwarz-rot-gold verziert. Es gab eine kleine Pferdepartei, doch wagte sie nicht zu stimmen. Sie hatte Angst vor dem Geschrei der Altlanguhren der Grimmen. Als einer jedoch die Kandidatur des Rosses empfahl, mit Zeter ein Altlangohr in die Rede ihm fuhr und schrie, »Du bist ein Verräter!« »Du bist ein Verräter!« »Es fließt in dir kein Tropfen vom Eselsblute!« »Du bist kein Esel!« »Ich glaube schier, dich warf eine welsche Stute!« »Du stammst vom Zebra vielleicht!« »Die Haut, sie ist gestreift Zebräisch!« »Auch deiner Stimme näselnder Laut klingt ziemlich ägyptisch-hebräisch!« »Und wärst du kein Fremdling!« »So bist du doch nur Verstandesesel, ein Kalter!« »Du kennst nicht die Tiefen der Eselnatur!« »Dir klingt nicht, ihr mystischer Psalter!« »Ich aber«, versenkte die Seele ganz in jenes süße Gedösel, »ich bin ein Esel!« »An meinem Schwanz ist jedes Haar ein Esel!« »Ich bin kein Römling, ich bin kein Slav, ein deutscher Esel bin ich!« »Gleich meinen Vätern! Sie waren so brav, so pflanzenwüchsig, so sinnig!« »Sie spielten nicht mit Galanterei frivole Lasterspiele!« »Sie trabten täglich frischfrommfröhlich frei mit ihren Säcken zur Mühle!« »Die Väter sind nicht tot! Im Grab nur ihre Häute liegen, die sterblichen Hüllen!« »Vom Himmel herab schauen sie auf uns mit Vergnügen!« »Verklärte Esel im Gloria-Licht! Wir wollen euch immer gleichen und niemals von dem Pfad der Pflicht auch nur einen Finger breit weichen!« »O, welche Wonne, ein Esel zu sein! Ein Enkel von solchen Langohren! Ich möchte es von allen Dächern schreien! Ich bin als ein Esel geboren!« »Der große Esel, der mich erzeugt, er war vom deutschen Stamme! Mit deutscher Eselsmilch gesäugt hat mich die Mutter, die Mamme!« »Ich bin ein Esel und werde getreu wie meine Väter die Alten an der alten lieben Eselei am Eseltum erhalten!« »Und weil ich ein Esel, so rate ich euch, den Esel zum König zu wählen! Wir stiften das große Eselreich, wo nur die Esel befehlen!« »Wir alle sind Esel! I-A-I-A! Wir sind keine Pferdeknechte! Fort mit den Rossen! Es lebe Hurra! Der König vom Eselsgeschlechte!« So sprach der Patriot. Im Saal die Esel Beifall rufen. Sie waren alle national und stampften mit ihren Hufen. Sie haben des Redners Haupt geschmückt mit einem Eichengranze. Er dankte stumm, und hochbeglückt wedelt er mit dem Schwanze.